Mein Name ist Kim Hanukum. Ich bin 21. Ich bin seit 2,5 Jahren bin ich jetzt dabei. Und ich bin einfach hier mit dabei, weil es mir richtig Spaß macht und ich liebe die Musik. Die Conga ist mein Lieblingsinstrument, weil ich da seit 2005 schon mitspiele und weil die Band für behinderte Menschen eigentlich ganz gut ist. Ja, richtig singen gelernt habe ich in der Schule halt, da habe ich auch viele Lieder kennengelernt. Da hatten wir schon einen Schulchor und eine Schulband gehabt, das hat mir auch Spaß gemacht. Und da wurde ich halt auch bekannter und so. Und ich habe auch eine ganz schöne Stimme und ich habe auch viel Talent. Und ich glaube, das kann keiner so gut wie ich. Wir haben zusammen Musik gemacht in einer anderen Gruppierung. Und dann haben einige Mitarbeiter hier, also Beteiligte aus der Gruppe, haben dann sich gewünscht, dass wir eine Band gründen oder dass wir gemeinsam mehr Musik machen als nur dieses bisschen, was wir mal gemacht haben. Und dann sind die halt zum Leiter gegangen und haben diese Band ins Leben gerufen. Es gibt bereits eine CD, die Werkstatt Mucka sind sehr kreativ, die haben schon eigene Lieder geschrieben. Wir waren schon oft und viel im Tonstudio und haben dann diese Stücke auch aufgenommen. Davon gibt es eben diese CD und wir haben sie auch schon zum Teil präsentiert in der Öffentlichkeit. Wir haben schon im Gulfhaus Konzerte gegeben. Wir haben schon auf Weihnachtsmärkten gespielt, auch im Fechter Weihnachtsmarkt und wir haben natürlich in der Werkstatt selber immer wieder Auftritte. Was ist die Mission? Die Mission der Werkstatt Mucka ist eigentlich zu zeigen, wie viel Freude Musik bereiten kann und dass das auch trotz Arbeitsalltag möglich ist, Freude weiterzugeben. Und dass man auch während seiner Arbeitszeit ganz viel Spaß haben kann. Die Werkstatt Mucka vom Andreaswerk aus Fechter, das sind wir.